So, Achtung, bitte einmal zuhören. Also, Ja, ich vor kann uns sehen ich Sie. kann kein Auto fahren. Kannst du mal die Fresse halten? Danke. Nein, nicht Sie. Einmal. So. Ja, das würde erstmal so reichen, würde ich Ich sagen. fühle mich wie in einem Mobbingkreis in der Schule. Bonita, wieso hören Sie nicht auf uns, wenn wir sagen, niemand fährt diesen Hügel hoch? Das Fahrrad ist ein E-Bike, das ist außer Kontrolle geraten und ist da hochgefahren. Wollen Sie mich gerade verarschen? Nehmen Sie das Ganze nicht ernst? Nehmen Doch. Sie das auf die leichte Schulter? Nein. Ja gut, dann müssen sich jetzt hier. Sehen Sie, die ganze Gruppe funktioniert, weil sie funktioniert und weil sie hört. Ist Ja? klar. Wenn es keine Regeln gibt in dieser Gruppe, was entsteht? Es entsteht Chaos. Also ihr Durcheinander, Bonita, das missfällt uns heute hier schon mehrfach und da gebe ich dem Herrn Salami komplett recht. Chaos liegt nicht in unserem Interesse. Wir fahren hier gemeinsam Fahrrad, auch um die Ordnung zu wahren und um zu zeigen, dass wir gegen das Chaos hier in der Stadt sind. Und da müssen Sie sich jetzt alle den bösen Blick von uns gefallen lassen. Jawohl, Herr Schnabel. Und Ja. Sie werden von uns jetzt auch alle hören, was wir an Ihnen nicht mögen. Das ist Therapie, Mann. Das ist Therapie. Nein, das ist jetzt ein ganz normaler Werdegang, dass jeder von uns jetzt immer sagen kann, was er oder sie an ihr nicht gut findet, ja? Kenn mich Also doch nicht Bonita, mal. ich finde das nicht in Ordnung, dass du hier immer aus der Reihe tanzt und so eine extra Wurst machst und denen noch Lügen erzählst. Im Uhrzeigersinn, der Nächste darf jetzt der Bonita sagen, was er nicht okay findet. Park, du bist mal. Scheiße, Mann, was soll ich sagen, Mann? Ja, irgendwas, Mann. Was findest du denn an nicht gut an mir? Verdammt, Mann. Ist doch alles gut mit dir, Mann. Ich meine, Der Mann ist ein bisschen Schauen Sie mal zurückgekippt. Gut, dann der Nächste. Wer will noch was über Sie sagen? Herr Obermeier, Sie gucken so böse, sagen Sie es ihr. Sagen Sie es ihr ins Gesicht, was Sie gerade empfinden. Los Also, geht's. ich finde das echt respektlos, wie wir uns hier alle Mühe geben, und sie respektieren das hier nicht. Das verletzt mich auch ein bisschen. Ja, bitteschön. Den stinkt also jetzt Respektlos. rein. Mein Es wird Gott. hier nicht geschlagen. Also, So, also das wird hier immer Also ich schlimmer. möchte noch was sagen. Und zwar, ich finde, es ist echt eine Unverschämtheit, wie man so einen Hintern haben kann, ne? Sehe ich God damn it. Gut, dann würde ich jetzt sagen, ist die Sache hoffentlich geklärt und Sie halten sich jetzt auch an alles. Ich will auch Entschuldigen Sie sich bitte, Bonita, bei allen. Ihr könnt auch gerne in die Schau mal. Hose hier pinkeln. Was machen die da? Aber wo sollen die Frauen Auf dem hin? Bild halt. Weil ich glaube nicht, dass es eine gute Idee ist, wenn Männer und Meine Oh, was Güte. machen die denn da? Was ist das? die hier an. Wie geht das? Das ist eine Botschaft. Bitteschön. Genau. Tupac, Die Bienen nach einem schmecken Joint lecker. kriegt man Nein, danke, Hunger. Mann. Nein, danke. Gut, du willst anscheinend Whisky danach. Kein Ja, Problem. ich nehm Besorge Henny, ich dir. Für dich die Bohnen? Jo, ich esse gleich. Gleich essen? Hör mal, Nee. danach fahren wir. Wir müssen erstmal hier essen, danach geht's los. Salami, Vorsicht! Ich will auch eine rauchen. Oh shit. God damn it. Okay, kein Problem. Wollen Sie wirklich keine Bohnen? Nein, danke. Nein, Mann. Schade. Petura, oh, sie haben bestimmt sehr viel Hunger gerade. Mach Diät, Nee, sorry. natürlich, ich. Gut, scheiß drauf. Schade, ich wollte einmal Ihnen Bohnen anbieten. Ja, kommen Sie hier hin, Herr Salami. Ich esse von Ihnen einmal, okay? Aber mehr möchte ich nicht, ja? Gut, nehmen Sie. Lecker Bier, Pisswasser. Einmal für Hell Sie. yeah, man. Das ist auch alkoholfrei, haben wir auch Pisswasser. Hast du Barbican? Einmal für Sie. Gibt's gar keinen Barbican, Wein? Barbican. Paprikan, Barbican, Barbican. Kennst du? Barbecue. Kolchara. Gulchara, genau. Einmal für Sie. Einmal für Sie. Geh weg mit dieser Bier von meinen Augen. Das ist alkoholfrei. La, ist nicht alkoholfrei. Okay. Bitte schön, Monika. Danke. Wir können ja auch noch ein Wasser trinken, ist ja kein Problem. Okay, so, einmal für Sie. Ein Applaus. Toll, der Applaus gilt natürlich auch für alle Gruppenteilnehmer, ist ja klar. Genau. Die Bonita klatscht wieder nicht. Interessant. Merken wir uns. You got it, man. You got it. Selbst Tupac klatscht. Selbst du, das ist mir auch ein Wunder. Ne? Der bekiffte Sehen Sie, Tupac klatscht. Bonita, weil Sie wieder aus der Reihe tanzen. Ja, ich glaube, ich muss noch den richtigen Weg gezeigt bekommen. Ja, ins Feuer führt er. Oh. Hoffentlich komme ich zu Satan. Und vielleicht stecken Sie die Rothaarige Ich auch noch. distanziere.